Grüße Sie, Dr. Gnarwald am Apparat. Schön, dass Sie auch heute wieder eingeschaltet haben. Mit mir ist heute der Skato, ein leidenschaftlicher Skateboarder. Und der Skato hat ganz was Besonderes für uns heute vorbereitet. Skato, was machen wir heute? What we're trying to do is preserve life of this shoe. If it's already wasted, like here, you see, there's a hole in there. Yeah? You can do it to cover up those holes and make this shoe live even longer. Ein kleines Löchlein ist entstanden und er wird mit dem Schuhguh dieses Löchlein abdecken und damit das Leben von diesem Schuh entscheidend verlängern. Was brauchen wir eigentlich alles, um dieses Loch wieder zu fixieren? Yeah, we need gloves, a brush, marker, glue, an old card, measuring tape, cutter, and some tape you can use to cover the areas where you don't need to glue. Perfect. Also, let's get into it. What you're gonna do first is to keep this area clean by brushing it, yeah? You gotta remove the dust before you stick anything. Ja, und während das Skato jetzt einmal den groben Schmutz da runterputzt, schaue ich ihm ein bisschen zu. Ja. Er ist auch schon wieder fertig. Also was das Skato macht, er misst jetzt immer den Abstand von der Sohle in die Toecap rein quasi. Have the idea of how high it is and how far you gotta go. But for the most part, you just feel your way through it, man. You don't have to be like a fucking rocket scientist to do this. Oh yeah. Point. Yeah? Looking good. Oh, nice. So, das Skato hat jetzt hier eine Outline mit dem Marker gezeichnet. Als nächstes wird das Skato jetzt mit dem Klebeband den Bereich abkleben. Also man muss alles abkleben, was nicht mit Schuhguh in Verbindung gebracht werden soll. Und das Skato macht das sehr, sehr super. We did that for the sole, and then you can do that as well. Here, from here, tape from here to here, cover that, and then you have your working area. Taping! Taping, taping, taping. So, das Skato wird euch jetzt einmal zeigen, wie das professionell geht. Schau das nicht im Fast-Forward-Modus an, weil ich glaube, das dauert jetzt ein bisschen. This is how I tape it, man. Like, I'm gonna start here. And then work your way to this curve. Like I said earlier, it doesn't have to be perfect. This spot is good. Tape it, baby. Wir haben alle Areas abgeklebt. Ihr seht jetzt, wo der Toecap sein wird. Hat ein ziemlich cooles Design. Das Loch ist auch da oben, das werden wir jetzt abdecken. Und es schaut super fresh aus. Und jetzt kommt der Schuhguh ins Spiel. Now, before this goo, man, you have to wear gloves because it's gonna get messy. That. Put this down. Scrape it down, baby. And scrape the sides. Oh yeah. Look at that. Oh yeah. Scrape the sides. Just go on through the whole thing, and it doesn't really need to be like rocket science. Yeah, it depends on how many layers. You can actually work on the layers with this. After you applied your first coat, then you can dry it up a little and apply the second one. So, wie ihr sehen könnt, hat der Skato jetzt den Schuhguh richtig super nice mit der alten ÖPP-Karte verteilt auf dem Schuh. Es ist alles super gecovert, schaut richtig super neat aus und wie er schon gesagt hat vorher, ihr könnt
das Ding jetzt trocknen lassen und dann noch mit einer zweiten Schicht drüber gehen, um das Ganze super durable zu machen. Ich glaube, wir belassen es bei einer Schicht. Der Skato wird jetzt noch eine zweite Schicht Schuh drauf tun, weil er so ein Ripper ist. So, wir ziehen jetzt das Tape vorsichtig ab. Funktioniert Skato? Schaut ganz gut aus. Yeah! Oh! What? Der Schuh schaut schon super aus. Hier sind noch ein paar kleine Spots übrig geblieben. Da war mal ein bisschen messy. Aber alles in allem schaut der Toecap super aus. Und der Schuh haltet jetzt garantiert noch eine Zeit lang. As you can see, I messed up a little bit in here with the tape and then. Ja, das Skato hat's versaut. But you can do a better job, I guess. But you get the idea of how we did this. And then Ich würde mal sagen, ganz klassisch versemmelt. what's important is it's skatable again. I can skate again with this tomorrow. Aber der hat einen guten Punkt gemacht. Morgen kann er damit skaten gehen, auch wenn es jetzt nicht so optimal ausschaut. Aber ich glaube, ich sage mal, es schaut ganz gut aus. Yeah. Schaltet auch beim nächsten Mal wieder ein, wenn wir einen coolen Skate-Hack für euch haben. Wenn es euch gefallen hat, drückt auf den Like-Button. Wenn nicht, Like. Und abonniert den Kanal, falls ihr es noch nicht gemacht habt. Und ja, schaltet auch beim nächsten Mal wieder ein, wenn es heißt, Dr. Gnarwald tritt auf. Eine Sache noch. Passt zu Hause auf, wenn ihr mit dem Stanleymesser hantiert, da kann man sich sehr schnell wehtun. So, und der Skater wird uns jetzt einmal. Let's get started. You have to clean this area where you're gonna stick your shit. Okay. Fuck, man. Und während das Skater das macht, schaue ich ihm ein bisschen zu. Yeah. This is the area where. The next thing you gotta do. Also das Skater misst jetzt einmal seine Schuhgröße aus. Yeah. Look here. Also man muss einmal ausmessen, wie weit man quasi von unten nach oben messen will. Right about this point. That should be covered. Then. And then. Okay. It doesn't have to be perfect, okay? You want it It's gotta be Gnarwald is a perfect. perfectionist. Of course! So, Skater. Skater. Ja, es gibt verschiedene Produkte am Markt. Hoppala. Es gibt verschiedene Produkte am Markt. Wir haben hier den Schuh ordentlich abtapen, damit keine ranzigen, überschüssigen Schuhresteln reinstehen. Na, ich muss den Tape-Teil noch einmal machen. It would be easier for you to cut this easily. It would be even more easier if you have easier. May I try it? Yeah, sure. Is this a good? Yeah. Ich hab's also gleich verstanden, ihr seht, es ist nicht so schwer. Wenn ich das kann, dann könnt ihr das zu Hause auch. You have to start here. I will do it. Okay. Doesn't work. Eine Sache noch. Yeah, we did the shit the job, man. Yeah, we did.